Ich verlasse die Wohnung und sehe beim Zurückschauen mein Kind, das mir von einem Bild aus zulacht. Ich bin seit 4 Wochen getrennt von meiner Freundin. Wir waren 9 Jahre zusammen. Unsere Kleine, sie taumelt derzeit wie ein Schiff zwischen den Bergen und Tälern des Verstehens. Und sie hält sich, besser als gedacht. Sie lacht nach wie vor wie in alten Zeiten und manchmal weint sie und ist sauer, denn sie spürt, dass etwas endet. Aber sie ist stark und sie will haben, so wie wir, aus vollen Eimern, und sie bekommt nie genug, so wie wir nie genug bekommen. Zu Anfang der Beziehung redeten wir oft über das Urvertrauen, das uns verbindet. Denn wir hatten so viel davon. So viel, dass wir nun am Ende keine Angst mehr haben. Nicht mal Wut. Nur Bedauern, und das wird uns zu Freunden machen. Unsere Termine, unsere Vorstellungen, die wir in unseren Parallelwelten zusammenbauten, trennten uns, bis einer kam, der jetzt in ihrer Welt Platz nehmen kann. Wir bleiben uns verbunden durch eine 5-Jährige, die unsere Herzen balanciert, ohne es zu bemerken. Denn ihres schlägt so unablässig und leidenschaftlich zurück, dass das den meisten Teil des Windes ausmacht, der ihren Drachen in der Luft hält. Ich nehme mir eine Karre und fahre los, koppel mein Handy mit dem Auto und Nils Frevert singt von Muscheln und Geigen. Ich lasse das Fenster runter und der warme Sommerwind streichelt meine Gedanken. Meine Gedanken. Ein ständiger Wasserfall, der gespeist aus kaum auszumachenden Quellen die Ufer eines Flusses füllt, in dem ich immer zu schwimmen versuche. Immer wenn ich unter Wasser atmen kann, weiß ich, dass ich träume. Ich bin ein Spätzünder. Etwas laid back und nicht der Schnellste zu sein, hält zumindest mein Interesse länger wach, habe ich gemerkt. Und Interesse hält mich lebendig. Ich bin ein schlechter Spieler, das glauben die meisten von sich. Ich finde Verlieren auch scheiße. Aber hey, gewinnen wir nicht immer diesen einen Blickwinkel dazu? Und hey Oma, hast du das Glas immer halb voll oder halb leer gesehen? Mein Junge, ich habe mich immer fürs Glas interessiert. Ich mag es, mich so in die Welt zu verlieben. Ich bin auf dem Weg zu 2 kleinen Konzerten, die ich heute habe. Und später in der Nacht treffe ich ein Mädchen. Ich traf sie bisher immer nur im Vorübergehen. Immer war sie irgendwie irre und lustig und schön und laut. Aber mehr wusste ich nicht von ihr. Einmal bei einer Verabschiedung strichen unsere Hände auseinander. So vorsichtig, dass es mir auffiel. Als sich unsere Fingerspitzen trennten, blieb ein Gefühl, das mir sagte, bis zum nächsten Mal. Ich fand ihre Nummer heraus und fragte sie, ob sie diesen langen Tag mit mir beenden wolle. Sie sagte ja. Dieser Tag liegt nun vor mir wie ein Staffellauf. Pro Gig sind es nur 2 Songs, irgendwie seltsam, wie zu wenig Wasser im Pool. 19:30 Uhr, Elbphilharmonie. Ich bin das erste Mal in diesem angeblich neuen Wahrzeichen Hamburgs. Nun schaue ich durch die Glasfront hinaus auf den Industriehafen. In dem hellen weißen Raum steht ein Steinway-Piano, eine Kapselkaffeemaschine ohne Kapseln und 3 Wasser, Sitzgelegenheiten. Mein Blick fliegt über die Docks und ich erinnere mich daran, wie wir damals, vor 25 Jahren, das erste Mal auf den Elbbrücken das Stadteingangsschild passierten. Da drückten wir eine Kassette in den Schlitz und es lief Boys Are Back in Town. Und die Lichter des Hafens, links und rechts, waren wie ein Feuerwerk, das sich tief in meinem Inneren spiegelte. Im Inneren eines 23-Jährigen, der kaum Luft bekam vor Aufregung. Aus dem Warteraum werden wir nach unten geführt. Ich spiele, mache ein paar Späße und halte den Auftritt auf dem Drahtseil einer Show aus 2 Liedern. Dann rase ich mit dem Auto in den Stadtpark zu meinem Gastauftritt. Ich komme gerade so an. Ich renne hinein, stehe nervös am Bühnenrand und sie kommt um die Ecke. Ich bin aus der Puste und sie sieht gut aus. Und ich suche nach Worten, doch ich muss schon auf die Bühne. Ich singe und singe und das Licht geht an und das Licht geht aus. Applaus, adios. Schon ist es zu Ende und fängt irgendwie wieder an. Ich rauche. Wir sitzen im Backstage und reden mit allen möglichen Leuten, denn die Nacht geht uns nicht verloren. Ich trinke seit 4,5 Jahren nicht mehr, deshalb kann ich fahren. Wir nehmen den fetten SUV eines Freundes. Ich sage ihm, immer wenn du nicht da bist, kotze ich ab über diese Karren. Aber fahren macht schon Spaß, du Arsch. Sie sitzt hinten und ich beobachte sie im Rückspiegel. In der Daniela-Bar stehen 3 ihrer Freunde, was mich überrascht. Egal, Vorstellung, Anstoßen und schon 10 Minuten später quatschen wir über Geschichten, die wir schon fast vergessen hatten. Und über Jugendsünden und Internetpornos und Kiffen und die 3. Staffel von Black Mirror. Sie steht da mit einem Kollegen
und sie kommen sich immer näher. Später verabschieden sie sich eng und vertraut und auch ich verabschiede mich in Gedanken, denn ich denke, sie geht mit ihm. Train yourself to let go. Doch sie bleibt. Es ist der Rauch, der an meinen Augen vorbei, aus meinem Mund aufsteigt oder fall ich vorbei und alles füllt sich mit Leichtigkeit. Der Rauch, der an meinen Augen vorbei, aus meinem Mund aufsteigt oder fall ich vorbei und alles füllt sich mit Leichtigkeit, mit Leichtigkeit. Wir sitzen und reden noch 2 Stunden, kommen uns näher, doch wir geben keine Show, wir gehen. Wir nehmen uns ein Auto durch die Nacht, reißen die Musikanlage auf und singen. Und die Freiheit ist ein Schiff, das zwischen Wellenbergen und Tälern die Beherrschung verlieren will. Wir finden einen Parkplatz und sie tanzt zur AC/DC hinter dem Auto. Ich drehe ein Musikvideo mit der Rückfahrkamera. Die 3 Typen, die gegenüber am Kiosk stehen, beschimpfen sie laut. Doch sie geht auf die Jungs zu und schlichtet den Disput wie eine routinierte Kindergärtnerin. Wir ziehen weiter in die Barbara Bar, stehen an der Theke und sie beginnt wieder zu tanzen. Nimmt meine Hand und sagt, willst du eigentlich küssen? Ab hier trennen sich unsere Lippen kaum noch. Ich tanze um 7 Uhr morgens lachend zur aufgehenden Sonne. Ich rufe, oh yeah, diese Stadt, bin ich froh, hier gestrandet zu sein. Dabei ist es mein Leben, das mich am Ende eines Tunnels hat aufblitzen lassen, ohne einen Ausblick darauf werfen zu müssen, wie das hier ausgeht für uns. Jetzt geht es gerade erst an und nur das zählt. Wir gehen zu ihr. Ich spiele in der Küche das eigentliche Konzert, für das ich nicht gebucht war. Und es ist viel Wasser im Pool. Wir gehen ins Bett und küssen uns, bis wir unter Wasser atmen können.